Leute, was geht? Herzlich willkommen bei mir, Baba J, und bei einem neuen Video, das mal ein bisschen etwas anderes, wie ihr seht. Ja, es ist mal nicht am PC. Ja, mein PC ist ja kaputt. Das dürfte jetzt ein Zeitchen gehen, bis der wieder da ist und ich wieder die normalen Videos kann machen. Bis dorthin muss ich irgendwie improvisieren. Und ich hoffe, das geht für euch auch so. Ich probiere einfach mal. Also, und zwar ist es jetzt so, da ich ja jetzt nicht kann mein Game-Video, das ich am Schneiden war, bin, fertig machen, habe ich mir gedacht, ich probiere einfach mal so ein bisschen die Sachen aus, wo ich für spätere Videos dann mir mal gekauft habe. Ja, viel Spaß. Also das Erste ist das Ding da. Ich habe keine Ahnung, was es ist. Ich habe nur gesehen, es hat bunte Farben drauf. Und irgendwie LED. Schauen wir uns mal an, oder? Punch. Mehr steht auch nicht drauf. Ah doch, da unten. Da. Light Up Punch Balloon. Aha. Verlichte Punch Balloon. Aha. Globo Punch Ball Luminoso. Balloe de Lutz Punchball. Okay, ja. Schauen wir uns das Ganze mal an. Also, es tönt nach einem Ballon, wo man boxen kann. So, okay. Gut, dann schauen wir mal an. Okay. Ja. Ich will jetzt nicht sagen, an was mich das Ding erinnert. Und jetzt? Ist das? Okay. Ja, ich raff's nicht. Ich glaube, man muss das Ding aufblasen und dann soll irgendetwas. Dann kann man ihn boxen. Irgendwie abdichten mit. Hä? Hä? Ah, aha. Okay. Ja gut. Probieren wir mal. Ja. Okay. Dann es ist kaputt gegangen. Oh Mann. Ja, dann habe ich jetzt da das Ding da und kann jetzt das da machen mit dem Gummiband, was da dran hat. Und dann kann ich da so, dass man das auch sieht. Ja. Genau. Und das wäre dann auch schon alles gewesen, was das Ding macht. Okay, ja, wundervoll. Jetzt leuchtet das 15 Stunden lang. Okay. Ja gut. Dann würde ich sagen, nächstes Produkt. So, unser nächstes ist das da. Yeah. So sehe ich doch auch mal nach etwas Coolem aus. So. Okay. Kommen wir zum Produkt. Ja. Und zwar haben wir da so einen elektrischen Flüge-Dings da, Bums da. So eine Art Flügeklatsche. Und wenn man jetzt da auf das Knöpfchen da drückt, jawohl, dann sollte da oben jetzt Elektrizität durchfließen. Okay. Ja gut, funktioniert nicht, super. Oh. Okay. Also es hat Da so ein Sicherungsdings da. Wenn der eingestellt ist, dann sollte die Elektrizität durchfließen. Okay. Das hat gerade voll so gemacht, so. Soll ich das wirklich anlangen? Okay. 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 Uff. Oh. Okay. Autsch. Ah. Ah, Bruder. Au. Ich weiß nicht, ob ihr das gehört habt, da das Bsch. So, und dann haben wir da Party Cannon. Au. Ja, okay, jetzt liegt da überall Konfetti-Scheiß-Dinger rum. Fuck. Mein Zimmer ist einfach voll Konfetti. Okay. So sieht das gerade in meinem ganzen Zimmer aus. Ja, ja, okay. Party Cannon. Ist eine Konfettikanone. Ja. Okay. Ja, ich hätte noch eine zweite davon. Ich mach die jetzt gerade nicht auch noch auf. Sonst, nachdem das Ganze da ordentlich schief gegangen ist, würde ich sagen, wir kommen zum letzten Ding. Das kennen ihr ja wohl alle. Ja, die gute alte Mausfalle. Wunderbar. So, jetzt muss ich zuerst mal herausfinden, wie die Dinge funktionieren, wie man die aufspannt. Okay, für das machen wir da mal so, dass ihr da alles ein bisschen drauf habt. Okay. Also ich habe das Ding da und da hat so ein Ding da. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass das Ding da in das Ding da rein muss. Allerdings sieht man das? Ja, doch, da ja, Fokus. Es ist zu kurz. Okay. Ja. Also dann nehme ich mal an. Da. Okay. Also das Ding da muss da runtergespannt werden. Und dann muss der da irgendwie da drüber. Und... Ah! Ah! So spannt mir das. Okay, alles klar. Und dann... Oh! Ah, das tut weh. Das tut weh, Mann. Au. Ah. Alter. Au. Fuck. Ja, gesehen tut man nichts, aber also, ja, es ist ein bisschen eingeteilt. Au. Ja, gut. Krass. Alter. Au. Ja, ich freue mich schon darauf, wenn meine Kollegen das machen. Alter, au. Ja, so viel da dazu. Ja, das wär's mal gsi, so mit dem kurzen Video, so eben, ich bin ein Idiot und lang gerne im Ausfallen rein. So, chli Geduld und dann kommen wieder die normalen Videos. Bis dorthin werden solche scheiß Dinger kommen und ja. Ich muss da noch schauen, wie ich das mit Schneiden und allem mache und bla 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 bla. All das Zeug, was euch nicht interessiert. Hauptsache, ich habe da Videos für euch. Ich hoffe, das ist gut für euch und wir hören uns beim nächsten Mal. Jetzt kümmere ich mich um meinen Finger, der tut nämlich immer noch scheiß weh und man sieht die Einbuchtung noch besser als vorher. Und ja, bis dann würde ich sagen. Peace!